Dein Bike klingt wie ein Einkaufswagen? Zeit für ein Upgrade. Kurz sauber wischen. Kette, Schaltwerk, Rollen. Caramba Multiöl. Duo Sprühkopf. Breit für Fläche, präzise für die Kette. Dünn aufsprühen und langsam kurbeln. Top-Kriechfähigkeit. Kommt in die kleinsten Zwischenräume. Leiser Lauf, weniger Reibung. Löst Rost, schmiert, pflegt Kontakte und schützt vor Korrosion. Ein Produkt, viele Talente. Kurz wirken lassen, Überschuss abwischen. Smooth. Pimp your bike mit Caramba.